irgendwie so ein einziges Kommunikationsdebakel war. Ja, Da war der doch. Wurm drin. War doch sehr gut kommuniziert. Einer fehlt noch. Ah, da kommt. Ich finde auch, das war gut gemacht. Let's go. Viel Spaß. Viel Spaß. Frohes Abmeucheln. Oh nein! War die jetzt echt zweimal nacheinander das gleiche Team? Ja. Ich war häufiger mit Philipp im Team und diesmal hat es gut funktioniert, weil ich nicht einfach so versehentlich jemanden getötet habe. Schöne Double Kill. Der Double Kill am Anfang war so ein Debakel für uns und ich dachte schon so, hey, Philipp ist hier, Chuti ist hier, wir sind die ganze Zeit am Rumlaufen, jetzt auch noch Chris, das ist ja super safe hier und auf einmal liegt einfach Chuti neben mir tot am Boden. Oh. Oh. Was war da denn los? Ich habe das überhaupt nicht Das war mitbekommen. nice. Das war ein Massaker. Yep. Ich glaube, da waren einige Double Kills dabei. Nee, nur einer, glaube Nee? ich, gerade. Der am Anfang war halt dafür. Ja, auch und dann bitter. halt, sagen wir so, bei den Seismics ist Chris, glaube ich, gerade. Wem bist du hinterher? Ich habe gar nicht auf den Namen geachtet. Okay, einfach killen ist immer gut. Ja. Ich dachte Nee, ich tatsächlich, Philipp, dass dein Kill super dreist war, weil ich ja Chris hinterhergelaufen bin und eigentlich in seiner Range noch du mich einfach umgebracht hast und Ja. Chris, nein! Aber nicht schlecht. Ja, ich habe mir schon gedacht, dass du dich relativ sicher fühlst. Ja. Nee, ich fand der Benedikt dann auch lustig. Läuft hin, läuft hin, läuft hin. Ach, da kommt einer. Kill. Wer wäre denn überhaupt noch dabei für eine Die sind Minirunde? rausgesprungen. Bitte? Fragen wir umgekehrt, hat jetzt jemand noch vor, unmittelbar abzuspringen? Lisa ist raus. Und sonst? Wir müssen halt auf jeden Fall eine aufmachen, weil mit 7 Leuten 2 Imposter ist zu schwierig. Also Ich arg bin lang gleich will ich nicht mehr machen. Ich mach vielleicht noch bis 11 oder so, also 2 Runden. Okay. Baum, Ciao, dann Lisa. mach doch eine mit. Ciao, Lisa, liebe Grüße an Ich Elmar. bin dabei. Tschüss. Aus, ja. Ciao. Tschüss. Ciao. Baum, mach doch eine Runde mit der Skeld auf, damit wir Ja, die Standardlots noch so ein bisschen zeigen können. Ich Mit kann was? gleich den neuen Code diktieren. Geld, die Standard-Map. LD, der neue Code ist LDTTGF und steht jetzt auch im Textkanal. Genau. Die Map, die wir jetzt spielen, heißt The Skeld. Die ist auch, wenn man dem Link folgt, so ein Raumschiff. Die oberste Map. Für die, die es noch nicht gespielt haben. Sobald alle drin sind, habe ich noch ein, zwei Hinweise für, ich glaube, nur Kalle ist jetzt noch neu, ne? Ich bin neu. Ich bin. Ach, das auch, jung. okay. Dann kann ich, genau. Wenn alle drin sind. Kalle fehlt noch und... Welche Map haben wir jetzt? Andere jetzt. Das Wir haben jetzt wär- eine neue Map aus der Ja. Not geboren, weil die ist kleiner. Und die Map hier hat eine relativ einfache Form, nämlich sie ist im Grunde geformt wie eine Brezel. Das heißt, man kann irgendwie hat so einen großen Kreis von Räumen und man hat dann in der Mitte noch so einen senkrechten Gang nach unten. Kalle, bist du da? Hallo? Ich kann nicht Lukas, joinen. ich bin im Raum. Guck mal, Achso, wer fehlt gerade? Chris fehlt. Der Code ist LDTTGF. Ein, zwei Mal probieren. Manchmal kommen auch einfach Fehler. Das kann passieren. Einfach dann nochmal neu probieren. Ja, jetzt hat's geklappt. Geklappt. Ja. So. Ein wichtiger Hinweis, es gibt hier 2 kritische Alarme. Nämlich gibt's einerseits ganz links gibt's die beiden Reaktoren in dem gemeinsamen Raum. Das ist wie das gerade eben. Welche Karte ist jetzt? Das ist Skeld, das ist ein Raumschiff. Und hier der wichtigste Unterschied ist, dass die Map relativ viele Gänge hat und nicht so offen ist und sie ist kleiner. Wie gesagt, die Form ist ungefähr die von einer Brezel. Die Tasks sind auch relativ einfach. Es gibt 2 kritische Sabotagen, nämlich einerseits dann eben auf der ganz linken Seite die beiden Reaktoren, wie bei dem gerade. Aber es gibt auch noch den Oxygen-Alarm, wo man also die Sauerstoffreserven sabotieren kann. Und da sind die beiden Räume, wo man hin muss und die Hand quasi auflegen muss, Admin und O2. Aber das seht ihr dann, wenn die Alarme losgehen, da müsst ihr dann halt gucken, wohin die Pfeile zeigen und da dann halt hinrennen. Und da müssen sich auf jeden Fall auch immer alle angesprochen fühlen mit den Sabotagen. Und wie viele? Ah, 1, da steht's ja. Genau, jetzt sind wir ein Imposter, was relativ hart ist gegen 6, aber dafür ist der Kill-Cooldown und so jetzt wieder niedriger. Noch ein Hinweis zu den Kameras. Auf Polos waren die sehr umständlich, weil man halt so switchen musste. Wenn man hier Kameras anguckt, sieht man die auf der Karte eingezeichneten lila Bereiche alle auf einen Schlag. So, das heißt, hier kann man die Kamera sehr, sehr gut benutzen. Sonst noch was? Ich glaube nicht. Nö, los geht's. Und die Aufgaben sind größtenteils dasselbe. Noch irgendwelche Ich hab Fragen? Spaß mit den Hüten. Du hast großen Spaß mit den Hüten, sagst du? Unnormal, ja. Bester Hut gerade. Aber ich mag auch das Ei. Ich liebe das Ei. Ich habe immer das Ei. Hervorragend ist auch das Stück Käse. Ja. Und der kleine Mann, der einem auf dem Kopf sitzt, ist auch gut. Viel Spaß. Okay. Viel Spaß. Philipp liegt oben in Weapons. Ich war gerade in O2 alleine. Kann irgendjemand von irgendjemandem sagen, dass er die rechte Schiffhälfte gelaufen ist am Start? Chris und ich standen noch in der Haupthalle am Anfang und haben dort Tasks gemacht. Jan Karl, Schuti, wo seid ihr Ich gerade? bin alleine unterwegs gewesen, ich bin mit Benedikt runtergegangen und dann dachte ich mir, zweites gruselig und bin dann wieder hochgegangen und bin gerade in Reaktor 1. Okay. Schuti? Also das kann ich bestätigen. Ich habe den Kanister aufgefüllt und dann kam der Meltdown-Alarm und jetzt laufe ich gerade unten an dem Electrical vorbei zum Reaktor. Mhm. Und Schuti ist da auch Benedikt, sagst du? Nee, also Jan Karl war Lass hinter mich- mir. Jan Karl, Dann- Jan Karl. Ich war. Da war. Sorry, Schuti? Dankeschön. Nee, ich war Richtung Medbay unterwegs, um dieses Sample zu machen. Und da kam der Alarm. Ah. Chris, wo bist denn du? Ich war noch in diesem Hauptanfangsraum oben rechts bei Baum und habe eine Aufgabe gemacht und habe dann gedacht, dass ich Baum folge. Und weil, also, er hat jetzt, es war nur eine Intuition, er kam mir suspekt vor. Aber ich weiß nicht, also er. Das ist leider immer bei ihm so. Benedikt, wo bist du denn unterwegs? Hm? Benedikt, Also, wir sind im Moment los, als der Alarm losging, aber naja, das ist ja auch irgendwie. Vergessen, was ich sage. Wer war denn, wer ging nach rechts los? Also ich sag, Schuti war's. Tim, halt. Du bist gar nicht im Spiel! Benedikt, hast du dich noch gemutet? Danke für den Beitrag, Tim. Bitte? Benedikt, wo warst du denn? Achso, ich bin beim Start direkt ganz nach unten gelaufen. Dort war die Aufgabe mit dem Kanister, den habe ich gefüllt und jetzt bin ich gerade unten am Electrical vorbei Richtung Reaktor gelaufen. Für die erste Zeit war Jan Karl hinter mir, danach weiß ich nicht mehr. Ich glaube, der ist wieder zurück. Also wenn ich es nicht besser wüsste, würde ich eigentlich sagen, das war ein Self-Report, aber das wäre das Dümmste. Eigentlich muss man da den Reaktor durchlaufen lassen. Ja, Hat aber irgendjemand wer ist sonst nach rechts gegangen? Also ich habe, als ich nach rechts weggelaufen bin, halt noch Baum, Chris und Benedikt in Cafeteria gesehen, aber danach halt... Wo liegt nochmal die Leiche? Ganz rechts oben bei Weapons. Also ich würde jetzt eher skippen und... Benedikt, du hast Moment, gesagt, aber das heißt, Lukas ist der Einzige, der dort in Weapons war. Es wäre aber der dümmste Zeitpunkt für einen Self-Report, weil es ist am anderen Ende der Karte und der Reaktor läuft. Das stimmt. Judy hat auch kein Alibi. 4 Sekunden. Ich war alleine nach links. Oh, was? 2 Stimmen für Judy? Was? Interessant. Wieso? Okay. Na, weil es Tim gesagt hat. Tim ist gar nicht im Spiel. Ich weiß. Blöder Tim. Aber ich habe immer recht. Das ist doch Quatsch. Kick die raus. Psst. In der Nähe von dem Oxygen liegt Lukas und auf dem Weg dorthin habe ich Schuti gesehen. Ich hab's doch von vornherein gesagt. Moment. Das kann's nicht gewesen sein, der steht bei mir in Admin. Moment, ich bin bei Baum und Chris in Admin. Das Nein. Kann nicht sein, Benedikt. Das ist ein Self-Report, sorry. Chris, hast du Chuti in Admin gesehen? Also auf jeden Fall habe ich was Grünes gesehen. Ich bin bei euch beiden in Admin, definitiv. Ich habe dich gerade leider nicht gehört, Chris. Er war gerade zum Schluss bei mir, aber kam erst gerade. Moment, wo ist die Leiche gefunden worden? Ich finde noch nicht so schnell das auf der Karte. In O2 rechts oben, also bei dem anderen Alarmort. Also ich bin gerade durch die Cafeteria gegangen, während wir beide da waren. Ich fand sowieso, dass Chuti sehr hier suspicious uns gefolgt ist, dass ich vermute, es ist Chuti. Und in der ersten Runde hatte er halt kein Alibi, während Benedikt und Jan Karl zusammen losgezogen sind. Ich war einfach alleine unterwegs, aber ich ging in der ersten Runde ging ich noch links zum Medbay und ich kann jetzt sagen, das ist korrekt, weil ich war ja alleine. Und ich kann jetzt sagen, ich war bei Baum und Chris, bei euch beiden zusammen in Admin und Benedikt ist alleine. Ich bin der Meinung, das ist echt ein Self-Report. Der Punkt ist halt, wir müssen jetzt halt eigentlich wieder voten, weil wenn nochmal dieser Alarm kommt, genau, wo wir uns ausbitten müssen, dann hat der Imposter halt leichtes Spiel. Korrekt. Also ich habe gesehen, dass Chuti auf jeden Fall nicht mit nach unten ins Admin abgebogen ist, als der Alarm war, sondern erst später dazu kam. Ja, weil ich habe in der Cafeteria oben noch diesen Task mit den Blättern gemacht und bin dann zu euch nach unten gegangen. Das Alarm. Ja, warum hast du den nicht ganz am Anfang gemacht? Gesehen. Weil ich zuerst noch links ging, nach Medbay. Habe ich doch gesagt. Wir haben nicht viel, aber ich würde Chuti voten. Wir haben irgendwie noch so den Verdacht aus der ersten Runde, Benedikt war da irgendwie teilweise mit Gian Karl unterwegs am Anfang und außerdem hat es Tim ja gesagt, von daher. So viele Tim spielt gar nicht mit! Natürlich nicht. Verdammt! Blöder Tim, geh raus! Echt jetzt? Habt ihr den jetzt wirklich rausgeworfen? Natürlich, das war richtig. Es sind immer die Schweizer. Oh, Akadi gibt es nur einen Imposter, gell? Yep. Ja, genau. Es tut mir fast ein bisschen leid, Schuti. Oh, hau ab! Also wenn jemand abspringt, ist halt die Frage, ob wir wieder auf 2 und 8 gehen. Ja, die Frage ist, ob Tim joint. Das ist die Frage. Ja, Tim, bist du dann dabei oder willst du nur kurz Schuti in die Pfanne hauen? Mann, ich bin wieder dabei, wenn ihr mir 1 Minute und 30 Sekunden gebt. Tim, die Runde lief so gut. Die nehmen wir uns, oder? Dann müssen wir aber eine neue Lobby machen, weil einer gegen 7 gewinnt never. Ist die Frage, einer gegen 6 macht wahrscheinlich Dings, dann 2 gegen 5 macht keinen Sinn, oder? Nee, 2 gegen 5 ist weil, zu gut, dann würde ich sagen, dann kann er da rein, dann gehe ich raus, weil ich wäre jetzt eh mein letztes Spiel. Ach so. Dann machen wir es doch so. Oh, das so, danke. Also ich würde auch nur noch ein Spiel mitmachen. Ja, für mich ist es auch letztlich wieder auch so ungefähr um 11 dann gehen. Okay, aber können wir so sagen, dass die Crewmates wirklich versuchen, Tasks zu machen im Rahmen der Möglichkeiten und nicht einfach dieses ewige Shadowing bei Tim? Das ist halt tatsächlich das Problem bei einem gegen 6, dass halt, wenn sich lauter Zweierteams bilden, das echt super schwierig ist. Ja, also Tim, nicht mir folgen. Mach Tasks. Ist Tim gerade überhaupt da? Verdammt. Blöder Tim. Mann, ich hatte so eine schöne Runde, echt. Es lief so am Schnürchen und dann kommt blöder Tim rein. Nee, Chuti war's. Du glaubst aber nicht im Ernst, dass Tims Wort da irgendeinen Impact hatte. Natürlich. Das ist schlechtes Karma. Okay, also ich darf niemandem hinterherlaufen, habe ich richtig verstanden. Ja, nee. Ich soll Tasks machen. Also mach Tasks, ich finde es okay, zwischendurch mal Leute ein bisschen zu beobachten und so, aber versuch schon schwer gewichtsmäßig Tasks zu machen. Schwer gewichtsmäßig, oje. Gute Nacht, Philipp, und einen guten Rutsch. Ja. Gute Nacht, guten Rutsch. Tschüss. Guten Rutsch. Gleichfalls, ciao.